So, und hiermit herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play zu South Park The Stick of Truth. Ein wunderschönes Spiel, das ich auch schon einmal durchgespielt habe. Aber wir machen jetzt natürlich ein neues Spiel. Oh. So. Rüstung schenkt The Thing Schaden an Angriff. Versuche gegen Rüstung bla, Penis. Of Zara. The humans of Koopa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. Gandalf! For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the drow elf armies continue their attacks. They seek the human's most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid, before the drow elves can manipulate his land, and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick, controls the universe. Dum dum dum. So, dann erstellen wir uns mal einen wunderschönen Charakter. Jersey Spray. Nein. Wir lassen den mal sehr hell. Sollen wir ein Emo machen? Nö. Er soll schwul aussehen. Schließe ich jetzt mal. Oh, so viele Möglichkeiten. Ich will jetzt nicht so aussehen lassen wie meinen letzten Charakter, der sah ziemlich schwul aus. Aber machen wir mal so. Das sieht ein bisschen aus wie Sasuke, ne? Naja. Ich mag Naruto zwar immer noch nicht, aber... Oh, das ist okay. Das passt. Was bekommt er denn anzuziehen? Totenkopf! Alles schwarz. Passt du jetzt schon perfekt zu den Goth Kids, ne? Ja, oh, ich finde, wir lassen ihn so. Blaues Auge. So sehe ich immer aus, wenn ich zocke. Weil ich viel zu lange zocke. Oh, ein kleiner Cartman. Oh, lassen wir so ein bisschen so oder Sommersprossen. Wir lassen ihn so. Ach, Brille bekommt jetzt keine. Wir wollen uns jetzt auch nicht zu lange damit aufhalten, einen Charakter zu erstellen, weil wir werden ihn eh immer wieder umziehen und so. Okay, dann lassen wir ihn so. Er ist doch wunderschön, oder? Es gibt oft Möglichkeiten, in South Park zu sein. Verkauf. Well, I think that's everything. We did it, hun. We're really moved in. It's a new beginning for us. Things are finally going to be good. Do you really think it will be better for him? They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing. Sweetie, hun, you all dressed? Nein, ich bin nackt. Hey, champ. How do you like your new room? Eh. I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good. That's good he doesn't remember.
sweetie. We want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son. Like normal kids. We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark. Okay. Yeah, we love you too. Uh-huh. Neue Quest, der Neue in der Stadt. Kann ich das angreifen? Ich kann boxen. Und ich kann futzen. Und ich kann mich bewegen. Wow, ist da viel drin. Habe ich ein wunderschönes Zimmer. Ich glaube, die Tür ist zu. Oh wow, ein alter Schwamm und ein rostiges Rohr. Geil! Oh, Geld. Ich gehe immer mit Klamotten duschen. Ich bin voll badass. Warum nicht? Ich frage mich, wo das alles hinsteckt. Ich will es nicht wissen. Hi, Dad. Come on, son. Get out there. Make friends. Soll ich Freunde machen? Okay. Mami. Oh, eine Gabel. Schwarzer Blendschutz. Geld. Go on outside, sweetie. Hey, na, ist ja gut. Ich will nicht rausgehen. Draußen sind Menschen. It wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends. Ich wollte doch gerade rausgehen. Dad, ich mag dich nicht. Drücke J, um die Quest zu übersichten. Der Neue in der Stadt. Deine Eltern und du sind ja gerade erst nach South Park gezogen. Sie möchten, dass du rausgehst und Freunde findest. Geh nach draußen und finde ein paar Kinder, mit denen du Freundschaft schließen kannst. Und da ist eine Karte von South Park. Und mein Inventar. Käsebällchen füllen 40% der DP wieder auf. Ein Klumpen Scheiße. Wirf deinen Freunden die Scheiße in den Kopf, um sie anzuwidern. Okay. Ein rostiges Rohr. Deine Tetanus-Impfung war sowieso mal wieder nötig. Alter Schwamm. Ein Paradies für Mikroben. Baseballkarte. Diese abgewetzte Baseballkarte zeigt den Pitcher des South Park Chaos. Gabel. Könnte ein Auge ausstechen. Schwarzer Blendschutz. Trotz anderweitiger Behauptungen dient es keinem anderen Zweck, als hart auszusehen. Ich bin voll hart. Aber ich lasse das Pflaster dran, dann sehe ich noch härter aus. Ich boxe jetzt auf Holz. Den Briefkasten boxen? Oh yeah. Darf ich den Schneemann boxen? You shall die by my Warhammer, Drow Elf! I banish thee to the forest realm! That way I banish you first! Aha! You can't hold out much longer! Help! Somebody!
I can't hold out much longer. Help! Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom. Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends. Ich habe einen Freund und das ist Butters. Butters. Hey, ihr alle, wir haben einen neuen, der mit uns spielt und er und ich sind Freunde, also wird ihn niemand ärgern. Natürlich nicht. Surferperücke. Eine lässige Frisur für einen lässigen Lifestyle. Ach, ich bin so lässig. Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The Wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Okay. Hey, where are you from? Aus deinem Arsch. Where'd you live before moving here? In deinem Arsch. You like Colorado? All hail the Grand Wizard! Dum dum dum! So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom. Es hängt gerade ein bisschen. Du weißt nicht, was du als nächstes tun sollst. Vergiss nicht, deine Questübersicht anzuschauen. Schauen. Rüstung senkt den Schaden aller Angriffe. Versuche gegen Rüstung einen Angriff, der einen großen Treffer anstatt mehrere kleine landet. Wenn du einen Gegenstand für später aufbewahren möchtest, der aber nicht in dein Inventar verstopfen soll, kannst du ihn im Lager in deinem Schlafzimmer ablegen. Neben meinem Bett. Terrence and Philip, the movie. Aber man sieht schon, dass es wieder buggt. Deswegen würde ich einfach mal sagen, dass ich jetzt speichere. Falls es... Ey, komm schon, Speicher. Ah, nein, ich will nicht Daten hier verschreiben. Ich will... Wenn es nicht so verdammt langsam wäre, okay, dann überschreib den halt. Ist ja auch egal. Komm schon. Ja. Auf jeden Fall würde ich mal sagen, werde ich jetzt dann zurückgehen und mal den Computer ein bisschen Ruhe lassen, neu starten und sowas, keine Ahnung. Vielleicht geht es dann wieder etwas besser. Und bis dahin sage ich mal Tschüss! Oh, who's your new friend, Eric? Shut up, Mom, not now. Ah, hallo zurück bei South Park. Wahrscheinlich mache ich das sowieso noch in die Folge rein, weil die ja noch nicht so lang war. Ich habe jetzt mal Computer neu gestartet, jetzt müsste es eigentlich wieder gehen. Böser Cartman Spitzbart. Mysteriös. Oh, yeah, ein Schlüssel. Don't talk to her, she's not part of the game. Okay. Hab immer ein oder zwei Machttränke in deinem Inventar. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Oh, yeah. Awesome. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kinny. Aww. The fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kinny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now. Hi, Claude. You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pod. Nein. My loyalty is as incurable as my diabetes. Yay! Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers. You don't say. Blümchen.
Holzboxen. Gib Kenny die Narzisse. Ich muss erstmal gucken, was hier hinten noch ist. The Wizard Stump. Perhaps one day I will show you what it does. Ist das ein Baumstumpf? Ah, you have located the training area where our massive army learns to fight. Haha. As court paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his mail. Genau. Oh, jetzt habe ich keinen Erzfreund. Gib Kenny die Narzisse, schließlich ist er eine Prinzessin. Prinzessinnen bekommen gern Blumen als Geschenke. Oh, süß. Du hast 3 neue Freunde. Ich habe schon 4 Freunde. Ich bin cool. Was habe ich denn hier? Okama Gamesphere. Mit der neuesten Grafik aus den, und den gewalttätigsten Spielen aus dem Jahr 2001. Geil. Nichts ist grusiger als Cartman, wenn er helfen will. Ja. You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name. Mein Name ist Batman. You entered Douchebag, is that correct? Nein, ich bin Batman. Are you sure you want to keep the name Douchebag? Nein, ich bin Batman. Very well, Douchebag. You will now choose a class. Fighter, Mage, Thief, or Jew. Also was soll ich denn jetzt spielen? Kämpfer? Magier? A mage is like a wizard, only not as cool. Ah, okay. A white thief? Never heard of one, but interesting. Jew, huh? So I guess we'll never really be friends. A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass. Ich muss mal überlegen. Also letztes Mal, wo ich es selber gespielt habe, ohne Let's Play, habe ich als Dieb gespielt. Also würde ich jetzt gerne was anderes machen. Ich glaube, ich mache einen Magier. Ja, ich mache einen Magier. Dann kann ich sagen, ich bin Harry Potter. We welcome to our kingdom, Douchebag the Mage. Hooray! Hooray! Now please go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight. Hi, Chad. Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2? Nope. Waffen. Ich krieg einen Zauberstab. Ah, a lovely purchase. Ich habe auch keine andere. Das ist ein Zweig. Geil. Zieht Kraft aus deinem Hirn. Das Machtstirnband des Magiers. Machtrobe des Magiers. Toll, um Magierduelle zu gewinnen oder einfach nur, wenn du aus der Dusche kommst. Ja, ich habe schon gedacht, das sieht aus wie ein Bademantel. Schutzring des Magiers. Dieser mystische Ring schützt das bisschen Finger, das er bedeckt. Geil. Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass. I'm gonna kick your ass. You Clyde, you have to wish. Wait your turn. That's lame. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy. Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Ah! Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde. Ah!
If that was a power attack, how come Cloud isn't crying? Let's go! Oh! Super weak, dude. I don't even want to think about what I just witnessed. Let's move on. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the bow. Cloud, it's your turn to attack. Douchebag, protect your bow. Prepare yourself. Yeah, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Cloud. Woo! All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. PP. If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP. Douchebag, use your mage ability to make Clyde pay for insulting the king. Atem des Drachen. Röste dein Ziel mit einem Feuerschwall. Bewirkt bei perfekter Durchführung den Status Brand. Come on, fight. Ja, ja, ist ja gut. Ich will das vorlesen, Cartman. Ich bin Merlin, und ich rufe jetzt Kilgera. Dick? I dodged that. Dude, that was pretty lame. Try it again, dude. Dick! Didn't count. Ich hätte lesen sollen, was ich machen soll. Now do it one more time. Finish him. What? I was going easy. Take this. Dodge that. Suck it. Oh, I'm a Clyde. Dude, that was awesome. You were all like, bee, and Clyde was all like, nah, nah. Okay. You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see the relic. Woo! Sorry nochmal, Clyde. Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2? Na, ich geh lieber wieder.